Ich habe tatsächlich deine Arbeit eigentlich zufällig entdeckt. Ja. Es ist eigentlich so eine Arbeit im öffentlichen Raum, die nicht nach viel Aufmerksamkeit schreit, aber es gehört wie so zu dem Ort eigentlich. Es gibt dem Ort das Gesicht. Ich glaube, der Ort ist ein bisschen ein Unort. Und die Aufgabe von uns Künstler ist ja, sich mit so einem Ort zu befassen und aus einem Unort etwas Zugängliches zu machen. Das Potenzial erkennen. Sozusagen, ja. Wer am Fluss Birsig bei der Heuwaage vorbeikommt, wird bestaunt, beobachtet, angestarrt. Aber wer schaut hier wen an? Ich dich? Ihr mich? Wir euch? Ich denke natürlich sofort an Wasserspeier und Brunnenköpfe. Aber wie das dann entstanden ist, war eigentlich ein totaler Zufall. Ich war ganz vorsichtig, weil das ist relativ zerbrechlich. Der Prototyp. Der Prototyp, er ist mir auch schon gebrochen. Wir müssen wieder anleimen. Das war mein Tonmodell, das ich daheim gemacht habe, auf dem Küchentisch. Es existiert noch ein Vorgänger zu dem, wo ich ein ganz normales Gesicht machen wollte, ohne Röhren, Löcher, Augen und Mühlen. Und dann irgendwie so aus dem Frust raus habe ich dann mal so meine Finger genommen so, und habe so gemacht. Wie ein Kind, oder? Kinder können es eigentlich viel besser, wie wir Erwachsene. Fast 1,5 Meter sollen die Reliefs werden, so der Plan des Künstlers. Dafür ist sein Küchentisch zu klein. In einer Kunstwerkstatt in Münchenstein gibt es genug Platz, um die Formen in Originalgröße zu modellieren. Das war eine tolle Arbeit. Ich habe, glaube ich, etwa 50 Tonsäcke verschleißt, so Schicht für Schicht. Der nächste Schritt war dann eigentlich, aus diesem Tongesicht ein Negativ aus Silikon zu machen und hat dann das mehrfach verwenden. Er hat einen Abguss gemacht, aus Beton. Das ist, glaube ich, immer jeweils etwa eine Woche in der Form drin geblieben und dann hat man es rausgenommen. Das ist erstaunlich. Erst jetzt, wo wir darüber reden, merke ich, es ist immer das gleiche Gesicht. Es ist immer das gleiche Gesicht, aber es ist jeweils in einer anderen Farbe. Ja, das genau. macht sie so individuell. Absolut, ja. Das ist erstaunlich. Und dann ist der Titel, den du dem Werk gegeben hast, I, You, Me, We. Das meint, wer fühlt sich hier angesprochen? Sind es die Köpfe, die sich angesprochen fühlen und wegen dem so einen staunenden Blick aufgesetzt haben? Oder bin ich's? Oder bist du's? 2019 lädt der Kunstkredit Basler Kunstschaffende ein, für die große Stützmauer einen Entwurf zu gestalten. 32 Projekte werden eingereicht. Aus den 5 in der engeren Auswahl erhält Ralf Bürgin den Zuschlag. Seine Reliefköpfe werden im Juni 2020 installiert. Als ich hier angekommen bin und mir den Ort angeschaut habe, hatte ich einfach mal zuerst keine Idee. Ich habe nicht gewusst, was machen. Erst wenn man die Sinne schärft, dann kommt der Stein ins Rollen. Die Plastik da oben, siehst du die? Der Kopf, der kleine. Klar. Ja. Das war wie eine Initialzündung. Ich habe das noch schön gefunden, weil genau die 5 Köpfe hier schauen jetzt Ja, schön zurück. Wie hast du den Bezug zum Birsig hergestellt? Die 5 Farben sind eigentlich hergeleitet von den Störsteinen, die hier drin liegen. Und ich hatte Lust, auf die Umwelt hinzuweisen, wo das Kunstwerk steht. Lange fließt der Birsig offen durch die Stadt. Er dient als Abwasserkanal. Ab 1890 erhält er ein gemauertes Bachbett und wird dann nach und nach überdeckt, zuletzt bei der Heuwaage. 2018 wird der Parkplatz rückgebaut und der Birsig wieder freigelegt, bevor er unter der Stadt verschwindet.
Es gibt ja in Basel auch Bauplastik, wo mit Gesichterfratzen schafft und die Gesichter vom Böcklin, die in der Kunsthalle im Foyer hoch oben sind. Das ist eine Assoziation, die ich natürlich von Berufswegen auch sehr stark habe. Wasserspeier, Puten, Neidköpfe. Die Vielfalt an figürlicher Bauplastik ist unerschöpflich. Ich habe plötzlich in jeder Ecke, bei jeder Tür habe ich irgendein Relief gefunden oder ich habe Brunnenköpfe plötzlich entdeckt, wo ich darauf vorbeigelaufen bin. Ich höre immer wieder von Leuten, die sagen, sie haben das Gefühl, sie sei schon ewig da gewesen. Ja, also ich finde, sie haben sich auf eine wunderbare Art eigentlich eingelebt an diesem seltsamen Ort. Es hat geheißen, es kann maximal 10 Jahre da bleiben. Okay. Und dann käme die Mauer weg, weil da vielleicht etwas gebaut wird, ich weiß es nicht. Ich sehe eher ein bisschen positiv der Zukunft entgegen, dass das noch länger wird hängen.